Einen wunderschönen guten Tag und herzlich willkommen zu einem neuen und weiteren Video. Kurzes Video. Wir wollen bei dem BMW Bremsen wechseln hinten. Die Handbremse ist elektrisch und deswegen muss die Handbremse elektronisch bzw. mit einem Diagnosetester in eine Wartungsposition gebracht werden, dass der Elektromotor komplett zurückfährt, damit wir die Kolben zurückdrücken können. Und das muss vorab gemacht werden. Und das wollte ich einmal mit euch zusammen machen, aber mit dem Diagnosetester Ottofix. Im Prinzip ist es das gleiche wie Autel, Lounge, was gibt es denn noch, Topdon. Im Prinzip ein sehr relativ ähnliches Produkt. Was ist das für ein BMW? F11 520D, 140 kW, Motorcode B47D20, Baujahr 2016. Ja, und wie man das Ganze zurücksetzen kann, beziehungsweise in die Wartungsposition fahren kann, würde ich gerne mit euch machen. Und ich würde sagen, los geht's. Zu empfehlen ist es, ein Batterieladegerät anzuklemmen, weil die Zündung die ganze Zeit an sein wird. Wir gehen auf Service, elektrische Parkbremse, BMW, Steuergerätauswahl, lesen. Die Fahrgestellnummer werden wir jetzt unkenntlich machen. Okay. Gehen dann auf Wartungsfunktion. Werkstattmodus. Kommunikation. So, diese Servicefunktion dient zum Aktivieren und Deaktivieren der sogenannten Einbauposition für die automatische Haltebremse. In diesem Modus wird die Feststellbremse in die geöffnete Position gefahren und vorübergehend deaktiviert. Die Einbauposition muss aktiviert sein für folgende Reparaturen: Austausch, Bremsbeläge, Bremssattel, Aktuators. Ja. So, aktivieren Sie die Installationsposition. Deaktivieren. Wir aktivieren sie. Diese Funktion, Einbauposition aktiviert, wurde ausgewählt. Feststellbremse lösen. Fußbremse betätigen und Feststellbremsknopf drücken. Lösen in der Feststellbremse dauert ca. 3 Sekunden und ist hörbar. So, ich muss das jetzt mal zusammen mitnehmen. Also ihr könnt euch das Ganze einmal anhören. Ich drücke Feststellbremse betätigen und Feststellbremsknopf drücken. Machen wir das doch. Ja Leute, so schnell und so einfach kann man die elektronische Handbremse quasi oder die Bremssättel zurückfahren, wenn man einen vernünftigen Tester hat. Ihr könnt gerne unten in die Kommentare schreiben, womit ihr so die Bremsen zurücksetzen möchtet. Aber wichtig, das vorab machen. Ihr könnt nämlich nicht, beziehungsweise es gibt ja noch die Möglichkeit, dass ihr Stecker abmacht und dort Strom drauf gebt und dann den Elektromotor zurückdreht. Sage ich mal, diesen Lifehack gibt es auch. Aber richtig ist es mit einem Diagnosetester, das Ganze zurückzusetzen bzw. zurückzudrehen und anschließend nach der Reparatur, ob ihr jetzt Bremssattel wechselt oder irgendwas an den Bremsen macht, ist es wichtig, dann natürlich auch die Grundeinstellung wieder durchzuführen, also die Kolben elektrisch wieder rauszufahren bzw. den Elektromotor. Der Kolben wird ja dann automatisch mitbewegt. Und warum müssen wir das auch machen, wenn wir die Bremsen wechseln?
Wir werden ja neue Klötze verbauen und die haben natürlich eine größere Belagstärke und dadurch können wir jetzt nicht einfach mechanisch den irgendwie zurückdrehen. Sondern wir müssen entweder Strom drauf geben auf den Stecker, also Stecker abmachen, Strom drauf geben auf den Bremssattel oder das Ganze mit einem Diagnosetester machen. Ja, ich hoffe, dieses Video hilft dem einen oder anderen, bevor er an die Bremsen geht. Und ja, alle wichtigen Kauflinks sind unten in der Videobeschreibung. Und mehr gibt es dazu eigentlich nicht zu sagen. Schreibt mal unten rein, mit welchen Diagnosetestern ihr so an BMWs arbeitet. Und ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Lasst einen Daumen da. Ihr könnt den Kanal kostenlos abonnieren. Und ja, ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Tschüss!